Blühend im Dunkel, untätige Klinge wird stumpf. Klare Visionen. Wem dient ihr? Alles, was ich je gekannt habe, unser Land, unsere Bräuche, meine Familie, brennt im Namen der Vereinigung. Nein! Du bist noch immer ein Frosch im Brunnen, der nichts von der See weiß. Die Meere sind voll mit neun Schiffen, doch sie kommen alle aus denselben Gründen. Gier. Macht. Und Rache. ? ? Ist es nicht im Moment, die Zeiten des Regumes haben, C Ich weiß? ? ? ? Ich fragte, wem dient ihr? Wir sind die Schatten, die dem Licht dienen.